Hallo Freunde, zweiter Tag mit Siebenstein. Komm her, Siebenstein. Komm her. Hey, Siebenstein. Ich war heute beim Tierarzt und hatte mit der Tante gesprochen. Sie sagte, Rabenvögel brauchen wohl eine Ewigkeit, bis die fliegen können. Ha? Siebenstein, hast du recht? Ja? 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 Siebenstein, du hast Hunger, ne? Ja, hast du Hunger. Ich habe da mal was vorbereitet, Siebensteinchen. Warte. Ja, ja. Warte, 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 kleiner Mann. Oder Frau, was auch immer. Ja, fein. Jetzt darfst du natürlich den ganzen Tag hier draußen da rumhopsen. Und in der Nacht spälten natürlich wieder einen, solange er noch nicht fliegen kann. Ich will nicht, dass er von irgendwelchen Tieren kalt gemacht wird. Ja, da passe ich auf dich auf, mein Freund. Ja? Ja, guck mal, hast du so ein Hungerchen, ne? Ja, putz mal. Ja, warte. Hier ist noch ein Mädchen. Ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja? So einen Hunger hast du. Wie immer, wa? Muss der wachsen. Na, komm. Siebenstein, komm her. Du bist so süß. Komm her. Warte. Jetzt. Ja, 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 ja. Ja, ja. Ja, warte doch mal. Warte. Du, Kleiner. Nee, da gibt's nüschen. Komm mal hier rum. Steinchillen. Komm, komm mal rum, Siebenstein. Komm. Jo, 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 jo. Mach den Mund auf. Ja, auch ein Rundkumpel. So. Ich hol dir noch ein paar Maden. Und Regenwürmer und Mehlwürmer. Die noch den Rest verstecken. Richtig so. Na, komm her. So, was ist wein? Na, komm. Hau rein, Kumpel. Denkst du, ich ess dir weg? Du, glaub mir mal. Ich werd mir hüten, Katzenfutter zu fressen. Oder nachher deine Mehlwürmchen. Ja. Und Hackfleisch, wo liegt denn her? Und noch Kumpel. Und Käfer. Hm. Kita, wie er wohl dessen bunkern kann. Ja, schlumpi. Das kannst du grad essen. Also, ihr habt nichts gesehen. Ich hab wohl nichts gesehen. Siebenstein. Siebenstein. Na, komm mal her. Komm. Komm her, Siebenstein. Komm. Na, komm. Hör mich nicht mehr, du kleiner Wicht. Jo, jo, jo. Rinn in die hohle Birne. Und verstecken. Genau. So wie es sich gehört für einen kleinen Rabenvogel. Schön verstecken. Na, komm her. Komm. Siebensteinchen. Komm her. Prima. Komm her. Hoppa. Oh, Schwein. Oh, Schwein. Na, komm. Okay, wir tun mal so, als hätten wir es jetzt nicht gesehen. Macht's gut. Bis bald. Ciao. Fahę. Ingo. Hast du das messen. onders sad. Fuel silly. Symmel. ghast. psy Leer Gosh. izinile Valley. Schwet ins. Oh. Ich bin 구fel. Vielen Dank.